Der daut. Achso, do is er schon. Nimm Rache an Daud. Das hätte ich nicht gedacht. Entweder umbringen oder klauen. Ich dachte immer, dass sie, Können wir aussuchen. dass die Stärksten von ihnen mich töten könnten. Aber kein Fremder. Niemand, der nicht mit ihnen trainiert wurde. Aber vielleicht wird er das. Allerdings is er net los, gell? Und töten Sie ihn, wenn Sie können. Vielleicht überraschen Sie uns beide. Jetzt habt ihr alles verloren. Das ist Ihr Ende, Lord Regent, kaiserlicher Spion, Hiram Burrows. Sie kleiner, sorgenvoller Mann. Sie werden Pass auf, vielleicht sollt ich mal nicht daran dachte, wieder in Ihre Nähe zu kommen. Kann vielleicht nach hinten losgehen. Um meine Klinge zu versenken. In Ihrem Auge. Jetzt ist es nicht mehr nötig. Euch hat der gleiche Apparat erledigt, den ihr einst eingesetzt habt. Pass auf, Daud. Gerichtssäle und der Blutrausch des Pöbels. Den verrammen. Ich erkenne ihr. Wir können im Kampf mit Corvo. Oh, is er hier? Nicke. Und jetzt kämpfen wir den Kampf, den niemand außer uns kämpfen könnte. Gegen das Ticken der Uhr. Darauf habe ich gewartet. Mal sehen, wen der Outsider rettet. Sie oder mich. Ich hab nicht. Netter Versuch. Er macht die Bullet Time nix aus. Na los, greifen Sie richtig an. Ich habe sie getötet. Wir sind vom gleichen Schlag, Sie und ich. Der Dumme is, ich seh nix. Wir töten für andere. Und der Kasperl. Geh mit einer. Ich soll der Feind sein? Ich habe Sie nie belogen. Sie müssen schneller sein, wenn Sie mein Blut wollen. Sie wollen die Kaiserin beschützt haben? Ich hab nicht. Härter. Profifechter. Sie kämpfen nicht gegen Lady Boyle. Sie wollen die Kaiserin beschützt haben? Härter. Sie kämpfen nicht gegen Lady Boyle. Was sagt er dann? War er das? War er nicht? So, wie schaut aus, is der Attentäter? Habt ihr mehr zu bieten? Wow, wart e bissel zwing. So, da is der Key. Und en Daud. Hab ich den net umgebracht? Ich weiß gar net. Ja gut, sind wir richtig. Der Tunneleingang. Und da hinten war der Daud. Wart einmal. Aha. Scheinbar lebt er noch. Ich habe noch eine Überraschung für Sie. Ich bitte um mein Leben. Als ich die Kaiserin tötete und ihr die Tochter nahm, wurde mir etwas klar. Nun sehe ich das Zeichen auf Ihrem Handrücken. Das Zeichen des Outsiders. Ich weiß, was ich tat. Die vielen Jahre des Wartens im Schatten der Gassen, um irgendeinen Reichen mit einem Messer abzustechen. All das Geld der reichen Bastarde, das durch die Hände floss. Für einen von ihnen zu töten im einen Jahr, für den Tod desselben bezahlt zu werden im nächsten. Ich habe an den Schreinen kniend dem Flüstern des Outsiders gelauscht, der mir sagte, ich würde die Dinge verändern, dass ich wichtig sei. Es war gut. Durch ihn fühlte ich mich mächtig. Aber was habe ich erreicht? Jetzt können wir entscheiden. Entweder lass ich ihn leben oder ich bring ihn um. Oder viel weniger. Jetzt will ich nichts mehr, als diese Stadt zu verlassen und aus der Erinnerung derer verblassen, die hier wohnen. Ich habe genug vom Töten. Mein Leben liegt in Ihren Händen. In meinen Händen. Jetzt aber klemmen. Und da wählen wir den Rattentod. Den klassischen. Das is brav, oder? Net, dass mir noch zusammenfressen. Okay, Mona. Der Daud is erledigt. Für seine Taten gebüßt. Und da drunten ward der Tunneleingang. Steht der Tunnel? Net gut, oder? Da drunt. Pass auf, Rune, Niki. Wobei, vielleicht doch. Das, da is. So, was hammer denn? Zwei Runen. Der Dumme is, mit zwei Runen geht doch nix. Der Tunnel zum Tor. Und ich tät eigentlich ganz gern e Pause einlegen, gell? Was sagt denn? Eine Dramatik. Steht wo so? So, jetzt sagt er, was hat er gesagt? Überwinde die Quarantänesperre. Oh, Vorsicht, Ratten. Die haben Hunger. Wart einmal, Artefakt. Wenn's schon da liegt, gell, muss ich mitnehmen. So, da vorne war wieder mal eine Rune. Hey, aber hallo. So. Ganz grad die Leichen entsorgen. Starker Husten, wer? Das sagte ich doch. Treiben Sie die Leute zusammen, weil es ein Heilmittel gibt? Es sind Stadtwachen. Ja, wie nicht doch. Die sollten doch die Leute beschützen. Das haben sie. Sie beschützen die Gesunden vor Leuten wie uns. Da hinten war das Tor, da muss ich aussehen. Mir geht es nicht so schlecht. Aber manche Leute überleben es, richtig? Meine Rune. Oder nicht? Ich kann diese Rafferei nicht mehr ertragen. Die Seuchenkarren kommen jetzt alle paar Minuten. Wir müssen nur aufspringen und damit wegfahren. Tolle Idee, Mann. Und was ist mit der Lichtwand am... Der Buam, hat die brav oder wie? Die depperte Rune. So, is da besser? Eigentlich net, gell? Das is mal net gut. Pass auf, gesagt hammer. Da drum. 25 Meter. Scheiße, alles zu. Bleib do, mir hänn widder die Gleise. Kommt der Zug? Scheiße. Das war auf jeden Fall der Todessalto. Der is aa schon mal über die Gleise gekommen, Nick. Wollt ich wieder bescheißen, gell? Du, wart einmal. Da drum, hä? So, ich sag mal, da kann's besser sei. Hau ab! Zurück, was bist du? Bist du eine neue Wache? So wie ein Tallboy? Kann nicht sein. Schau aus wie ein Callboy. Vielleicht ein Arzt? Kleiner Spaß. Vielleicht ein Attentäter. Auf der Durchreise, wie? Wolltest du auf dem Seuchenwagen mitfahren? Nein, Mann. Will die Brotzeit klauen. Und dann fallen sie runter und brechen sich den Hals. Doch das wird dich nicht davon abhalten. Fast geschafft. Es ist ziemlich einfach, von hier auf die Dächer zu kommen. Wirst du sehen. Auf die Dächer. Trifft sich gut. So, jetzt hammer fast dort, gell? Hammer's gleich. So, man sieht das. Jawohl. So, dafür muss ich jetzt. Aber da mich. Das is grad wieder das Problem mit dem Runnerkommen. Wobei, geht aa, gell? Ich mein, wenn du dafür kommst, dann kommst du wieder runner. Pass auf, das Tor. Wie komm ich da hinter? Aa da rundum. Und ich sag mal, wenn wir bei dem Tor sind, dann werden wir eine Pause hauen. Ja, Kumpel, ich will bitten. Oh Gott. Ein Callboy. Wie viel? Drei Stück? So, da gibt's Goodies. Was geht am Tower vor sich? Jetzt sagt man, der Lordregent selbst hätte verursacht. Ich verstehe es auch nicht. Her mit die Goodies. Sieht aus, als sei jetzt eine andere Gruppe an der Macht. Für uns hier unten ändert das nichts. Notiz eines Unternehmers. Zu mir! Oh. Eine Woche Whisky für tötet! Wo ist der hin? Hexerei! Scheiße. Ich finde dich schon noch. Ja, der Mann, da gibt's grad die Callboys. Ich weiß, dass du hier in der Nähe bist, Abschaum. Wenn ich dich finde, hast du nichts zu lachen. Nix zu lachen? Du aa nix. Wenn ich triff. Wo bist du? Ja, Outsider. Aber hallo. Ich weiß, dass Dort im Hinterschädel. So, das war in Pissing. Nach Art des Hauses. So, hammer noch mehr gehabt? Nicht, oder? Waren grad zwei. Meine Bolzen krieg ich nimmer, gell? Das Tor. Relativ gut bewacht. Scheiße, komm ich nimmer her. Wobei, da war die Tür. So, Mister Callboy. Geh du da einfach. Im Falle Fälle nicht. Außer er sieht mich. Ja, dumm, mit denen sollt ma uns am besten gar nicht erst anlegen. Tor, was hammer? Okay, Mann, da mal speichern. Oder lass mich da. Oh Gott, Stück Panik. Scheiße. Nö, nicht. Am besten gar nicht. Da hab ich dieser Preis runtergeschossen. Pass auf, weg damit. Ja, ich sag mal. Wir sind da drin, hä? Mit Mühe und Not. Oh, so der nächste. Rand des alten Hafenbezirks. Und jetzt muss ich zurück zum Hound Pits Pub.